Okay, servus. Endspurt bei Primal Hunt. Wir starten jetzt in die letzte Kampagne. Und zwar spielen wir als Predalien. Auf geht's. Okay, Buam. Und da sind wir wieder. Und zwar wieder mal als Facehugger. Und jetzt muss ich einen Predator finden, damit ich dem in die Schnauze spring. Sonst moin ich, werd ich kein Predalien. Aber ich tät mal sagen, irgendeinen Freiwilligen findt man schon. Ein freiwilliger Predator, der sich befruchten lässt. Da schau her. Jetzt muss ich allerdings in den Schacht. Ich mein, im Schacht bin ich daheim, gell? Zumindest als Facehugger. Ja, wer ist denn das da? Ein Predator. Oh Gott. Hey, Buam, sag's einmal. Das war für meiner, gell? Scheiße. Jetzt haben sie ihn umgebracht. Mann. Das war die Chance gewesen, gell? Die Chance meines Lebens. Ja und? Wo geht's denn raus? Ja, muss ich denn da rein? Muss ich nicht, gell? Scheiße. Da gibt's grad einen toten Bruder. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Kennt dich du aus? Ja gut, kennt sich auch nicht aus. Der ist neu da. Ja, warte mal. Mit dem Kopf durch die Mauer. Geht das? Und weiter geht's. In den nächsten Schacht. Durch den Schacht zum Predator. Hoff ich zumindest, gell? Der Lebenswunsch eines Facehuggers. Ja, da schau her. Ich tu erst einmal den da, gell? Bissel speichern. Aber hallo, da ist er doch. Hallo, Predator. Ja, was bringt es? Nein, der gehört mir. Was, sag einmal. Da, was geht denn da ab, schön? Vier Stück gleich. Geil. Da hab ich eine freie Auswahl. Ja, bitte, jetzt muss ich. Jetzt muss ich. Da, Micha. Ich mein, ich brauch ja einen einzelnen Predator, gell? Nicht vier auf einmal. Oh, Vorsicht. Der darf mich nicht erblicken, gell? Sonst bin ich fällig. Nein, das hat er nicht gesehen. Ich bin gar nicht da. Ich bin klein, aber fein. Oh. Alle alarmiert. Scheißdreck. Ihr Predator, keine Panik. Ich bin gleich wieder fort. Ja, muss ich denn da, Micha? Wie schaut's denn aus? Sag einmal. Gottes Willen. Nein, oh Gott. Die lebt noch. Na gut, des war's. Jetzt haben se mich pulverisiert. Im Grunde müssen die grad ums Eck kommen, gell? Oder vielleicht do uffeh. Scheiße. Nein. Wo bin ich? Scheiße. Ich wär fast drin gewesen. Oder ich lauf, hä? Schaff ich des? Des schaff ich nie, gell? Wenn ich losrenn. Die erwischen mich. Scheiße, sag ich doch. Ich mein, die Predator-Kanone is ziemlich treffsicher. Wo is der? Ja, sag mal, der schmeckt mich. War nix. Na gut. Der hat auf jeden Fall gesissen. Ja, was jetzt? Hab ich den schon wieder gesehen? Gut, des kann nicht sein. Oh. Der is sauer. Scheiße. So schnell bin ich gar nicht. Ja, pass auf, bissel warten. Wo is der? Was? Wo kann er do? Do is er. Ich muss jetzt ums Eck gehen. Wo? Do is er. Der wart schon. So, guck mal, die blären. Scheiße. Pass auf, Risiko. Hilft nix. Zwei, eins, Risiko. Bin drin. Krieg das. Oida. Es war zwar knapp, aber oben bin ich. Do is der nächste Kandidat. Jetzt muss ich. Wo möcht ich hin? Do bin ich gekommen. Hallo, Ausgang. Ich suche dich. Ach, do unten. Scheiße. Wie komm ich do oben? Ja, zefix, do komm ich oben. Aber des is a gut Stückel, gell? Und do rennen die anderen Hamperer rum. Aber ja, des kann ich schaffen. Wenn ich unten bin, muss ich springen. Wo sind die? Do sind se. Moment, ich komm jetzt. Bin schon drin. Und gleich wieder speichern. Wie schaut denn do aus? Oh. Wo sind die? Komm, bringt die um. Scheiße. Was? Jetzt hab ich den erschlagen. Moment. Ihr müsst vorbeihuschen, gell? Glaub ich zumindest. Moment. Freie Bahn. So gut, oder nix. Da mein ich, war ich zu langsam. Das ist der einzige Weg, oder? Da ist er. Ab nach 100. Und, Da is keiner. Ja, sag einmal, wo is denn mein Predator? Und gleich wieder speichern. Oh. Na, sag mal, du reißt dich zusammen, gell? Du Vieh. Wohin des Weges? Oh, da war ich schon mal, gell? Jetzt lauf ich mal ganz da hinten. Ja, da wieder oben. Scheiße. Aber, was tu ich unten? Es muss ja irgendwo ein Schacht sein. Wie schaut denn da aus? Oder, wart einmal. Oder da unten rein. Oder da hinten. Ja, da bin ich immer. Ich tät einmal sagen, ich muss da unten rein. Schau hin. Halt die freie Bahn. Wie schaut denn da aus? Oh Gott. Vorsicht! Alarm! Ein wild gewordener Predator. Vorsicht, ich komm jetzt. So, mal. Oh, Scheiße. Da geht da oben und holt wieder auf. Scheißdreck. Oder da rein. Ich glaub, da is besser. Moment, ich sollte vielleicht mal speichern. Es könnte schlecht ausgehen. Ja, wer liegt denn da? Ja, um Gottes Willen. Vorsicht! Was? Der ist schon tot. Was sagt er? Wer ist dort? Ah, schau dir, das ist der Predator, den ich in der letzten Kampagne gespielt hab. Geil. Ach so, wart einmal. Das ist mein Opfer. Pass auf, haben wir gleich.